Hallo, ich bin die Sabine von den Zoobegleitern im Nürnberger Tiergarten. Heute würde ich dich gerne mitnehmen durch unseren wunderschönen Tiergarten auf der Suche nach kleinen Vögeln, weil das ist nämlich was du in deiner normalen Umgebung auch beobachten kannst. Schau mal, hier siehst du neben einem Vogelkäfig, der uns darauf hinweisen will, dass die Wälder immer leerer werden, einen Nistkasten. Bei uns im Tiergarten befinden sich über 400 Nistkästen an den Bäumen und auch an den verschiedenen Tierhäusern. Unsere Tierpfleger betreuen nicht nur die Nistkästen, sondern sie füttern auch die Vögel an verschiedenen Futterstellen. Es macht unglaublich viel Spaß, da mal in Ruhe zu sitzen. Hast du gerade gesehen, wie der Kleiber kommt? Das war jetzt der Buntspecht, ein deutlich größerer Vogel, aber man muss schon genau hinsehen. Schau dir den Kleiber an. Er ist wunderschön anzuschauen. Er ist unverwechselbar mit dem schwarzen Strich über den Augen. Er ist einer der wenigen Vögel, die Kopf unter dem Baum hinunterlaufen können. Besonders eindrucksvoll ist natürlich der Buntspecht. Hier siehst du, wie er sich mit seinem Stützschwanz und den Krallen den Baum hinauf arbeitet und er tastet die Baumrinde ab. Dafür benutzt er seine unglaublich lange Zunge. Schau genau hin. Er ist auf der Suche nach Insekten und scheinbar wird er auch fündig. Bei uns im Tiergarten gibt es aber auch den Grünspecht. Er ist grün und hat eine rote Kappe auf. Schau genau hin, er ist auf der Suche nach Ameisen, die er mit seiner langen Zunge aus dem Boden auftupft. Komm mal mit, ich zeig dir noch ein paar ganz große Vögel, die es bei uns gibt. Hier siehst du einen Graureiher. Er ist überall zu finden, wo Fisch rumliegt. Also auch mal beim Eisbären und beim Pinguin. Wundere dich nicht, wenn bei den Pinguinen plötzlich ein Graureiher steht. Wir päppeln auch Störche auf, die bei uns an den Weihern wohnen dürfen. Und hier im Hintergrund siehst du die freilebende Kormorankolonie, die sich einfach hier zu Hause fühlt, hinter dem Pelikan. Wende den Blick nach oben und spitz die Ohren. Es lohnt sich. Du magst Tiere? Tu was. Dein Tiergarten Nürnberg.